Hey, herzlich willkommen mitten auf der Piazza hier im Town Village. Wir sind Gott so dankbar für die Liegenschaften, für die Infrastruktur, die wir hier dürfen haben. Wir wollen ja zusammen eine Stadt auf dem Berg sein, ein Ort, wo sich die Leute willkommen fühlen. Für das gehen wir und für das fehlt aber etwas. Wir haben jeden Sonntag etwa 160 Kinder auf dem Areal. Wir haben das mal überlegt, das sind etwa sieben Schulklassen, also etwa, man kann sagen, ein ganzes Primarschulhaus voller Kinder. Und wenn die nach dem Gottesdienst aufs Areal rauskommen, haben sie einfach keinen idealen Ort, der für sie passend ist. Und darum braucht es einen Spielplatz. Zeigen wir mal, wo wir da den Spielplatz bauen. Und da hinten ist der ideale Ort für einen Spielplatz. Es ist näher am Geschehen, es ist einsehbar, es ist sicher gut für die Kinder, dass sie hier spielen können. Da wollen wir einen Spielplatz bauen. Und der Ort sollte auch ein bisschen gemütlich werden, nicht nur Beton, sondern wir wollen Bäume pflanzen, wir wollen ein bisschen Holzelemente im Spielplatz, dass es schattig wird und gemütlich für die Familien und Kinder, um dann zu verweilen. Und jetzt ist die Frage, bist du dabei, unsere Vision noch einmal zu schärfen, dass wir ein Ort sind, wo Gross und Klein sich wohlfühlen und einen sicheren Platz haben, auch zum Spielen. Hey, danke vielmals für euch alle, die etwas spenden für den Spielplatz.